»Das macht das Fenster, das wir draußen sagen, und weil wir selber drinnen sind.« »Nach draußen muß man schauernd fragen, denn draußen ist der Wind.« Laternen stehen schon hundert schwarze Nächte, und abends, bald nach zehn, wenn mancher schlafen möchte, graut wohl die Straße blass und schweigend aus der Flut von Seufzern Stein und Glas. »Nun ist es unser Blut, das so gewaltig rauscht. Da hält der Wind im Tanz den Schritt, bleibt manchmal stehen, als ob er lauscht. Und die Laternen gehen noch lange durch die Träume mit.« »Nun ist es unser Blut, das so gewaltig ist.« »Nun ist es ein Blut.